Einen besinnlichen 16. Dezember 2021 und herzlich willkommen in meiner Kreativwerkstatt. Schön, dass du dabei bist. Ich bin Angela von der Stempelfamilie und du befindest dich mittendrin in meinem kreativen Adventskalender. Jeden Abend im Advent zeige ich dir eine sternige Bastelidee, die du fast immer schnell nachbasteln kannst. Und anschließend gibt es die Sterne des Tages aus unserem Sternenpost-Adventskalender. Wenn man heute rausschaut, hat man ja eher das Gefühl, es ist Frühlingsanfang. Aber das stört gar nicht. Wir machen natürlich weiter mit Sternen, mit Advent, mit Lichterglanz. Ja, heute habe ich schon mal meine Box ausgepackt. Das ist hier die Hausbox. Kannst du auch finden in meiner Reihe 24 Adventskalenderboxen. Da habe ich die verlinkt. Mache ich da oben, dort. Und da ist die Anleitung mit vielen anderen Boxen. Ja, und eine Lichterkette und eine Hausbox. Was liegt da näher, als dass wir jetzt einfach ein großes Licht machen? Hätte ich mal vorher schon auseinanderfummeln sollen, aber das wird bestimmt schön. Wenn wir jetzt zwischendurch jemanden hätten, der das für mich macht, wäre supi. Aber ihr habt ja sowieso hin und wieder das Gefühl, ich bin ein bisschen schnell unterwegs. Heute wird es schön langsam. So, ja. Dort hat sich wirklich dieses dänische Bettenlager, was ja nicht mehr so heißt, schön überlegt. Aber das machen wir dann, wenn es dran ist. Vorher zeige ich euch mal, was meine Idee ist. Letztens, wird schön, freue mich schon. Letztens haben wir ja aus Groß, soll ich erinnern, Großblütenstern, gleiches Prinzip, aber total schicki auch, klein gebastelt. Und heute gibt es mal aus klein die Variante, Moment, klein, die Variante groß. Und das Ganze im Advent, und ihr habt es euch ja auch gewünscht, viele beleuchtete Ideen beleuchtet. Das sieht man jetzt natürlich hier nicht. Jetzt kann man das zwar anmachen. Moment, ich mache mal Licht aus. Ganz mal hier eine Runde rum. So, jetzt drehen wir den mal. So rum ist er richtig. Ihr habt es ja gesehen, im Bild vom Video kann man das gut sehen, wie das schön beleuchtet ist. So, ich tanze wieder zurück. Moment. Das ist hier alles wieder live. So, also der kleine Stern, wer kennt ihn nicht? Ich glaube, jeder, der einmal durch das Schulsystem ist, hat mindestens 10-mal diesen Stern gebastelt. Immer ganz begeistert alle davon. Ein Quadrat. Falten wir als Kopftuch, Kopftuch, als Buch, Buch. Und dann kommen diese Spitzen, kann man auf verschiedene Arten falten. Wir machen da gleich auch eine Idee. Werden eingeschnitten und dann kann man das einmal so flach legen und einen zweiten gegenlegen. Dann kann man sowas dazwischen setzen. Sieht auch ganz nett aus. Den zweiten genau deckungsgleich. Oder wie hier versetzt. Ich finde es immer ganz wichtig, dass wir diese Spitzen nicht komplett spitz aufeinander kleben, weil dann entsteht wieder, da ist der Winkel falsch. Also falsch ist falsch. Also falsch ist falsch, ne? Der Winkel ist einfach zu groß und dann beugt sich das so nach innen. Also ich bin immer der Meinung, wir wollen den so haben, dass er hier flach liegt. Dann ist er immer noch 3D. Ne? Und das bedeutet, wir kleben die Spitzen nicht komplett ganz spitz aufeinander. Dann gehen die, wie gesagt, ein bisschen in die falsche Richtung, meiner Meinung nach. Okay, also wir probieren das. Das kleine hier, da hätte man aus einem Papier, nehmen wir mal 12 x 12 Inch Papier, wenn 3 x 4. Ja. Habe es mir nicht aufgestiegen, jede Menge kleine Sterne bekommen. Wir nehmen jetzt zwei große Papiere, den 12 x 12 Inch, das sind immer 30,5 x 30,5 cm und verwenden die komplett und falzen daraus unseren Stern. So, und da lege ich das mal so rum ein und ziehe mir die ersten Linien genau in der Mitte bei 6 Inch. Das ist schön mit dem Papierschneider, das ist hier genau am Anschlag, wenn das Beinchen drin ist. Und hier auch bei 6 Inch. Und dann haben wir schon mal die ersten Linien. Und die können wir auch schon in diese Richtung falten. Ich habe ein Designerpapier genommen, was außen recht hell ist und auf der Rückseite nicht so ein wüstes Muster hat. So, und jetzt drehen wir es auf diese Seite und brauchen noch die Diagonalen. Und da nehme ich nicht den Papierschneider, sondern mache das einfach so und falze von der Mitte angefangen nach außen und lande dann Tatsache an den Spitzen, wenn das Papier quadratisch ist. Das geht in die andere Richtung, oben anlegen und nach außen. So, das haben wir. Jetzt kommt dieser kleine Schritt hier.
Früher haben wir das garantiert so komplett durchgefaltet, das machen wir heute nicht. Ich lege an der Spitze an und falte mir von der Spitze an dieser Querlinie, diagonalen Linie, einmal bis zu der Falzlinie, die hier rechtwinklig aufgezeichnet ist. Und da schneide ich mir das schon mal gleich ein, genau auf der Linie. Es ist nicht schön, wenn es dann einreißt, also soll es weit genug eingeschnitten sein. Und da das ja nun wieder mal ein System ist, dass das ringsum funktionieren muss, messe ich mir das Stück aus und komme auf 6,3 cm. Ich nehme hier mal einfach mein Lineal und mache mir bei 6,3 cm ganz einfach einen Strich. Und da an den insgesamt 4 Linien, eine haben wir schon eingeschnitten. Und dann können wir das locker einschneiden. Und das Thema ist erledigt und es faltet sich leichter. Und dann können wir nämlich jede Spitze von jeder Seite jeweils einmal bis dahin falten. Dass wir 8-mal gefalzt haben. Genau. Spitze oben ansetzen. Schauen, dass es wirklich schön spitz wird da oben. Exakt. Wunderbar. Hier drüben das gleiche. Ja, beim Sterben sind das ja immer, würde ich sagen, ein bisschen Fleißarbeiten. Auch so das, was wir im Advent ja manchmal vermissen, dass wir sagen, es ist zu viel Hektik. Kein Problem, nimm ein Papier, falt einfach los und schon wird alles gechillt. Zumindest ist es bei mir so. Ich habe aber gehört, dass manch einen das auch hektisch macht, wenn dann was nicht funktioniert. Da bin ich ziemlich hartnäckig. Das funktioniert. So. Wir brauchen das Ganze doppelt, also ein zweites Element. Ich mache das erstmal so weit und dann sage ich dir, wie das bei mir weitergeht. Ich nehme jetzt immer diese Seite, muss nur entscheiden, welche. Es ist egal, ob die oder die, aber dann würde ich sagen, immer gleichmäßig. Also nehme die linke und ziehe mir hier oben ein doppelseitiges Abreißklebeband drauf. Hier um 90 Grad, das nächste auch. Du kannst das alles links und rechts machen und hast du nicht gesehen, aber wird halt nicht so gleichmäßig. Hier machen wir das auch. Und beim letzten gehe ich nicht ganz bis hoch, sondern lasse mal ein bisschen Lücke, weil da kommt nachher meine Kabellage rein. So. Könnte ich ja schon mal reinlegen. Du erinnerst dich, wir haben hier ein ziemliches Chaos. Aber wir kriegen das natürlich gerichtet. So, legen wir da in die Mitte. Die Kabellage bis hierhin. Jetzt ziehe ich das ab und ich habe ja schon gesagt, ich möchte das nicht so spitz haben, also dass das so nach oben steht, sondern ich möchte, dass das flach dann die beiden Flächen gut aufeinander liegen. Also klebe ich hier mit Abstand und den merke ich mir etwa so. Das letztens mal ausgerechnet, also ausgemessen und da war ich so etwa bei 10 cm. Dann würde ich wieder sagen, dass es überall gleichmäßig ist. So, normalerweise legen wir das dann am Ende rein. Ich hier, weil ich natürlich schon gucke, dass ich das schön auseinander kriegen möchte. So, jetzt nicht schlecht vorbereitet, so in etwa ist das. Ich habe schon einen Plan. Klebe jetzt der Reihe nach alle Spitzen mit dem ähnlichen Abstand. So. Nächste Spitze. Ja, es wird immer nicht so schön, wenn man hier die Kamera anhat. Und bei dem anderen war das überhaupt kein Problem. Jetzt hier die Kabel mitnehmen. In die Spitze vorne reindrücken und die letzte. Lichterkette, du kennst das Problem. So, jetzt hier die letzte Spitze und da kannst du noch mal ein bisschen schauen. Ja, das passt überall. Schön rechtwinklig. Winkel stimmen. Und jetzt legen wir hier in die einzelnen Zacken unsere Lichterkette. Über das Problem hatten wir jetzt schon gesprochen. Machen wir wie folgt. Ich biege mir das jetzt so, ich teile das ein bisschen auf, dass in jeder Zacke Licht reinkommt. Ich habe jetzt hier eine Lichterkette mit 20 Lichtern.
Hier hinten kommt ein bisschen mehr und hier in der Mitte das Ende. Super, passt. Hier ist meine Kette. Ich kriege das notfalls auch wieder rausgezogen. Jetzt drehen wir das schon mal um und freuen uns wie verrückt. Hier ist eine Spitze, mit der bin ich nicht zufrieden. Kennen wir auch schon. Manchmal passt das nicht so ganz. Gerade wenn man hier was am Bildschirm macht, müssen wir jetzt mit leben. Und dann nehmen wir uns das zweite Teil. Ich habe da schon mal was vorbereitet. Sieht genauso aus. Ja. Und jetzt habe ich hier schon Klebeflächen drauf an den Ecken. Ich habe mir gesagt, wenn ich das jetzt so schräg drauf setze, müsste das ja genau passen. Und wir schauen mal. Platz hier. Wir schauen mal, wie wir das aufeinander kriegen. Du kannst dir schon vorstellen, jetzt kommt der schwierige Teil, weil wir kommen da ja nicht mit, also ich mit meiner eher breiten Hand komme da schlecht rein. Aber wir kriegen das trotzdem. Ja, ich ziehe das schon komplett ab. Warum? Was soll passieren? Und jetzt, du könntest natürlich auch, wenn du da Freude dran hast, mit dieser ominösen Klebepistole arbeiten. Bin noch nicht so ganz dabei. Und jetzt wird das einfach der Reihe nach hier angedrückt. Ich habe das letztens auch irgendwie hingekriegt, also bin ich da guter Hoffnung, dass ich das hier auch hinkriege. Mittig ist ganz gut. Und dann schauen wir einfach, dass wir hier anfangen, es mittig da reinzubauen. Die ersten Seiten, wie gesagt, ganz gut. Jetzt hat es auch noch Klebeflächen drauf. Ups, Pinzette. Ja, Sagen und Tun sind ja verschiedene Sachen. Ich sage da ganz groß, ziehe ich alle ab. Und dann sitzen natürlich noch zwei drauf. Mit der Hand raus. Und jetzt die letzte Zacken hier. Da habe ich mir hier so eine, ich glaube, das ist nicht eine Häkelnadel hingelegt. Schau mal, dass ich das hier gut angedrückt kriege. Das ist keine Häkelnadel, das ist eine Stricknadel. Ja, wie gesagt, das ging also beim letzten Mal ganz gut und das kriegen wir auch jetzt noch hin. Dann nochmal Klebeflächen drauf. Nein, da unten sind sie. Gegenkleben und hier oben kurz drücken und gegenkleben. So, dann drehen wir ihn um. Dann haben wir also die eine Seite, wo die Lichter drin sind und die andere Seite, wo keine drin sind und das Teil leuchtet. Und wie das nachher leuchtet, das zeige ich dir im Fenster. So, was hier so ein bisschen im Moment irritiert, aber lass dich nicht stören, ist, dass mein Bildschirm gerade nicht mitgeht und ich dann immer nicht weiß, funktioniert mein Video oder funktioniert es nicht. Wir schauen mal. Okay, also jetzt bewegt sich wieder alles, das Leben ist frisch. Jo, das ist der Stern. Beleuchtet und aus klein wird groß. Und jetzt könntest du natürlich die kleinen hier unten noch gegenhängen. Aber ich habe das schon mal ausprobiert, das sieht schon ziemlich schicki aus draußen im Fenster, wenn das da gut hängt. Hier haben wir natürlich ein bisschen sehr gedrückt, aber wir kriegen das doch alles wieder schön eingeformt. Ja, das war die Idee für heute. 16. Ein paar Ideen brauchen wir noch. Aber da fällt uns noch was ein. So, was haben wir jetzt? Die legen wir schon mal beiseite. Ich habe mit der noch einen Plan. Mal schauen, ob das funktioniert. Nachher experimentieren. So, jetzt kommen wir zum zweiten Teil. Ganz wichtig, die Sterne des Tages, die Sterne vom 16. Dezember und natürlich der Spruch aus dem Afrika-Kalender. Es ist gefragt worden, was da gestern wohl für eine Geschichte in meiner Teeverpackung war, in meiner Auszeit im Advent. Ja, wenn wir Sonntag Zeit haben, Sonntag wollen wir ja auch experimentieren, ne, mit diesem schwimmenden Adventskranz. Lese ich das vielleicht vor? Mal schauen. Ich muss erst noch mal abcheckern, was mit den Rechten ist. Aber ich glaube, die Geschichte, die ich da drin hatte, die ist überall. Und jeder hat sie erzählt und jeder war es gewesen. Also kann ich mich da nirgendwo in
ruhige Gewässer begeben. Oh, ein schönes Wort. So, ein Spruch aus Südafrika, aus unserem Afrika-Adventskalender. Gehe ich vor dir, dann weiß ich nicht, ob ich dich auf den richtigen Weg bringe. Gehst du vor mir, dann weiß ich nicht, ob du mich auf den richtigen Weg bringst. Gehe ich neben dir, werden wir gemeinsam den richtigen Weg finden. Was ist das wieder für ein toller Text? Ja, super. Tolles Zitat. Cordula, man kann immer nicht oft genug danken, dass du uns mit diesem Kalender so bereicherst. Echt eine schöne Idee. So, jetzt sortiere ich mich hier mal wieder. Wir haben hier einen Stern von, da unten, da steht es, von Sarah aus Witzenhausen. Sie hat es mir sogar draufgeschrieben. Ja, und ich frage noch extra, wo sie herkommt. Gut, hätte ich ja lesen können. Das liegt zwischen Kassel und Göttingen und ist in Hessen. Sarah ist zum ersten Mal dabei, aber ich glaube, sie hatte als eine der ersten die Sterne schon fertig. Aber draußen noch Sonnenschein und Hitze. Jo, dann haben wir hier einen Stern von Birgit aus Österreich. Einer der meistgereisteten Sterne. Und dann haben wir von Carina hier einen Stern. Carina macht schon lange mit und Carina kommt aus Ebern. Und einen Stern von Sonja, aber es ist kein Stern, sondern aus der Kategorie bunt gemischt. Sonja kommt aus Wuppertal und hatte uns schon einen Stern gezeigt. So, jetzt fangen wir vorne an. Ich denke immer, ich habe irgendwas vergessen. Ihr werdet es mir schon sagen. Okay. Geht los, wir packen den Stern aus. Okay. Die Tüte, guckt mal, so schön bestempelt. Super, noch ein Stern oben drauf und dann ist hier fein eingepackt ein Stern aus einer Gießmasse oder Formmasse. Keramikformmasse. Ich habe wieder den Namen nicht, aber schicki. Und guck mal, da ist geprägt. Da steht noch Weihnachten in verschiedenen Sprachen drauf. Auch eine sehr schöne Idee. Mit dem goldenen Bändchen kann man super an seinen Strauß hängen oder an den Baum. Ich nehme jetzt mal hier so ein grünes Papierchen und da sieht man das auch von oben nochmal ganz schön. Gut verpackt. Und dann haben wir den nächsten, der weitgereiste von Birgit aus Österreich. Und in Dornbirn. Wusste doch, aber ich habe es mir nicht gemerkt. In Dornbirn wohnt die Birgit. Ein Gruß drauf. Herzenswünsche werden wahr. Ganz bestimmt auch im neuen Jahr. Und diesen feinen, mehrschichtigen, gestempelt und gestanzten Glitzern tut er hier auch noch. Gold ist auch zwischen. Guck mal. Das ist auch plastisch. Das sind 5, 6 Lagen. 1, 2, 7. 7 Lagen. Ein wunderschöner Stern kommt hier aus Österreich. Dann haben wir von Carina. Da ist hier so eine schöne Upcycling-Verpackung mit einem Stern drauf und ein schönes Bändchen dran. Und das Ganze machen wir jetzt mal vorsichtig auf. Aber auch noch nicht so. Auch sehr schick. Ein Drahtstern. Und da ist die Drahtform, hier ist zum Aufhängen und dann ist das Ganze umwickelt und es sind verschiedene Perlen drauf. Tolle Idee, wird bestimmt auch schön funkeln am Strauß. Kriegt auch eine schöne Unterlage hier. Ein bisschen schön machen heute. Jo, und jetzt schauen wir mal, was Sonja uns in der Kategorie buntes gemischt gezaubert hat. Schaut mal, da gibt es eine Glocke, ein Geschenkanhänger. Ich wünsche dir ein Päckchen voller Glück, Liebe und Freude. Auch schön gestaltet hier mit den kleinen Tannenbäumchen und den Kugeln oben noch drauf und das Bändchen dran. Eine schöne Idee von Sonja. Ja, und das war's jetzt schon. 16. Dezember ist nun auch fast Geschichte. Ja, Dank an die fleißigen Sternenbastler und bunt gemischt Bastler. Ich wünsche euch einen besinnlichen Abend und freue mich schon auf morgen und bin gespannt, ob meine Idee funktioniert. Bis dahin wünsche ich euch gute Zeiten. Bis morgen, eure Angela von der Stempelfamilie.